Fünf Jahre lang war Rapper Mero ungeschlagen. Keiner konnte ihm was antun. Auch Samra oder Capital Bra scheitern bei dem Versuch. Doch diese zwei Musiker klatschen Mero nun an die Wand und zerstören seinen Rekord. Verpasse keine News mehr und abonniere den Kanal hier sowie auf Instagram Rap Check. Zu seiner Hypephase hat Mero nur knapp 100 Stunden gebraucht, um über 10 Millionen Klicks auf YouTube zu erreichen. Innerhalb von nur einer Woche konnte sein Song Hobby Hobby ebenfalls 10 Millionen Streams auf Spotify erzielen. Viele Rapper haben versucht ihn bei diesem Erfolg zu stoppen, aber keinem ist es gelungen. Während er einen Rekord nach dem anderen zerstört, wurde ihm vorgeworfen heftig nachzuhelfen, was das alles angeht. Fünf Jahre später tun sich zwei Musiker zusammen und zerschlagen den Rekord von Mero. Denn iLiver und Apache haben aus ihrem Musikprojekt ein Geheimnis gemacht. Und als uns dann ihr Release erwartet, waren sie unaufhaltbar. Innerhalb von nur einer Woche machen sie über 11 Millionen Streams. Damit sind sie nun offiziell an der Spitze der Deutschrap Szene. Und eventuell müssen wir wieder Jahre warten, bis uns ein krasserer Song erwartet. Gerüchten zufolge arbeiten iLiver und Mero an ihrem zweiten Song. Allerdings wurde das noch nicht bestätigt. Gerücht Gerücht